Stillwater haben wir gesagt, ne? Wir hatten Stillwater gesagt, dann gehen wir zu Stillwater. Okay. Spieler vor uns im Süden, Sumpf da. Ach, das sei dir, ne? Hi, hi! Okay, ja, zwei Marshall Brewer. Also vor uns, da sind sie. Nicht schießen, bitte. Ja, ah, ah. Ich bin ein... Da sind die Witzer. ...Frenzy Marshall Brewer. Hey, don't shoot! We are Marshall Brewer as well. That's an awesome skin to choose, dude. I'm never gonna shoot a Marshall Brewer. Hier sind Krähen. Vorsicht, äh. Geschlecht Marshall Brewer. Au. Äh. Der Clou ist rot! Der Clou ist rot! Nein! Oh Gott. Hey, du hast meine Vogelstatue gestohlen. Dann kann man das ja mal sehen. Jetzt ist es doch richtig einfach. Ich einfach nicht auf Marshall Brewer schießen. Ja, richtig einfach. Das ist trotzdem ein gewaltiges Umdenken vom Regelspiel. Ich habe gerade auf irgendeinen Bastard geschossen, der da mitten im Raum steht. Ich habe einen gehittet. Entschuldigung. Der Sparks da drinnen. Hauptsache nicht Marshall Brewer hinten. Also ja, die sind beide unten. Nein, überfischst doch jemand. Er hat geschossen. Über mir, nein. Ich habe einen. Ich habe einen. Ich weiß nicht, wo ein anderes ist. Doch, der kommt runter. Ja. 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 Wir sind beide tot. Ich bin, äh, hier. Ja, alles gut. Hallo. Hallo. Ich hole mich hinten rein. Das andere. Bis auf die beiden riesige orangenen Kreise vor mir sehe ich niemanden. Schade. Das erzählt natürlich jetzt Null, als du siehst, weil ihr das alles. Swarmgeist liegt hier noch. Le Belle.